Wenn es um extrem hohe Töne geht, ich spreche von Tönen über C, D3, F, Fis, Gs und oben drüber, ist es wichtig, dass wir uns speziell trainieren. Ne, immer nur hochspielen, auch Töne aushalten, wieder nach unten gehen, bringt uns bis zum gewissen Punkt, aber eben nicht diesen letzten Schritt, dass es eben klappt, weiter. Wie ihr schon seht, CTS-System, Lippenexpander, Pete oder ein einfaches Holzstäbchen bringen uns eben diese extra Meile weiter. Was meine ich damit? Du hast deinen ganz normalen Überalltag und trainierst dich eben. Einspielen, Warm-up, Etüden, Anstoß, gebundene Töne, Konzertliteratur, Orchesterliteratur und meistens ist es dann so, dass man am Ende noch ein paar tiefe Töne spielt zur Regeneration, zum Lockern und jetzt ist man meistens fertig. Das habe ich jahrelang, jahrzehntelang auch so gemacht und es ist auch immer so, dass man natürlich hier auch gute Fortschritte erzielt. Möchtest du jetzt aber noch eine Schippe drauflegen und eben diese Spitzentöne am Ende noch erreichen von dem ein oder anderen Stück oder weil du es eben gerne können möchtest, dann helfen uns solche Hilfsmittel wirklich sehr stark weiter. Wieso das Ganze? Wir müssen einen immensen Druck im Körper aufbauen und diesen letztendlich auch standhalten können. Das heißt, wenn ich zum Beispiel ein FIS 3 spiele, ist das Druckverhältnis im Körper ja ein ganz anderes, als wenn ich zum Beispiel das F FIS 1 oder F oder FIS 2 spiele. Ganz klar, wir haben einen wesentlich höheren Druck im Körper und diesen muss ich eben standhalten können. Das heißt, ich muss Muskulatur aufbauen, die eben den Ansatz in die Situation bringen, den immensen Druck nicht links und rechts abzulassen, sondern eben diesen entgegenwirken zu können, damit die Luft eben dann, der Druck, ins Instrument, ins Mundstück, ins Instrument entweichen kann. Das heißt also, wenn ich zum Beispiel mal diese Töne nebeneinander stelle, da ändert sich ja einiges. Nur rein vom Gefühl her. Ne? FIS 1, ich muss den Ansatz eben machen und die Luft fließen lassen. FIS 2 merke ich schon, der Ansatz muss ich etwas mehr anspannen, damit eben die Frequenz auch kommen kann. Und jetzt beim FIS 3 merke ich ganz deutlich die Zungenposition. Der Ansatz ist stark angespannt und es strömt unglaublich wenig Luft über meine Lippen, diese aber extrem wie so ein Strahl. Und diesen Punkt muss ich eben trainieren. Diese Muskulatur muss ich eben trainieren. Wir gehen ja mal rein und starten mit unserem Holzstäbchen. Also, wie gerade eben schon aufgezählt, wir haben unseren Überalltag mit allen möglichen Schritten erledigt. Und jetzt kann ich mit dem Holzstäbchen zum Beispiel die Muskulatur noch trainieren. Ich habe gerade eben das FIS 3 gespielt, okay? Und ich versuche jetzt mit diesem Holzstäbchen, das wäre der Punkt, an dem die Luft eben über die Lippen strömt, meine Muskulatur zu trainieren. Wenn du nicht den Punkt findest, nimm dein Mundstück, platzier es so, wie du es immer machst. Und dann kommt eben das Holzstäbchen, guck mal, über unsere Bohrung vom Mundstück zur Lippe. Aufpassen, nicht zu schnell das Ganze, weil du kannst deine Lippe verletzen. Deswegen Ansatz machen. Mhm. Und dann habe ich meinen Punkt gefunden. Ist nicht ganz in der Mitte, ein bisschen auf der Seite, wie ihr gesehen habt. Und das ist eben der Punkt, auf den ich alles fixiere. Und dort strömt die Luft drüber. Und genauso ist es mit den anderen Trainingsgeräten, wie zum Beispiel Lippenexpander. Der ist natürlich dieses Mundstück etwas größer. Aber auch hier kann ich eben die Muskulatur trainieren. Und beim Pete eben genauso. Da habe ich ja dieses Plättchen. Geht hinter die Lippen. Da versuche ich erstmal zu halten, eine gewisse Zeit. Man kann es auch umgekehrt machen. Und dann eben umgedreht mit dem Plättchen. Da kann man schon ein bisschen dann Zug ausüben auf die Lippe. Und man merkt ganz deutlich, wenn man diese Trainingsgeräte benutzt und zum Beispiel, solange hält die Spannung, wie es nur geht, dass hier alles fest wird. Es wird fest, ich muss aber auch permanent nachspannen und mich darauf konzentrieren, dass die Muskulatur genau diese Festigkeit beibehält, weil der Muskel, der will sich entspannen, der will lockern. Aber ich gehe weiter, ich bleibe dran. Du kannst ja auch jederzeit eine Uhr stellen und eben mitstoppen. Schaffst du 30, 40, 60 Sekunden, was auch immer. Und wie sieht es in einem Monat aus oder in einem halben Jahr? Wirst du merken, da gibt es auf jeden Fall eine Verbesserung, eine Entwicklung. Pass aber auf, dass wenn du solche Sachen trainierst,
am Schluss wieder lockern und entspannen. Ja, und jetzt wenn du zum Beispiel solche Töne spielst, da merkst du ganz genau, das ist die Muskulaturspannung. Das ist genau das, was ich mit diesen Trainingsgeräten trainiert habe. Wunderbar. Die brauchst du eben bei solchen hohen Tönen. Da muss ich eben die Muskulatur anspannen und diese Spannung auch aufrecht halten können. Wir haben hier die Möglichkeit, das auf der Trompete zu trainieren, ja, aber diese Hilfsmittel können uns einen großen Schritt nach vorne bringen. Zum Beispiel auch bei dem CTS-System, da geht es jetzt nicht darum, dass ich die Muskulatur speziell auf einen gewissen Punkt anspanne, wie es eben mit den 3 anderen Trainingsgeräten der Fall ist, sondern ich versuche einen Luftdruck aus der Mundhöhle in das CTS-System. Und da habe ich eben eine Skala, die das Ganze misst. Platziere ich mein Mundstück und drücke jetzt Luft aus meiner Mundhöhle ins CTS-System. Und dann merkt man schon, habt ihr gehört, da habe ich so viel Druck aufgebaut gewesen, dass ich nicht mehr halten konnte. Und dann ist hier auf der Seite, ich habe es ganz deutlich gemerkt, auch gehört, Druck entwichen. Na, da habe ich eine Schwachstelle, da kommt auf jeden Fall der Druck raus. Und auch hier habe ich dann natürlich die Muskulatur angespannt, weil auch diesen Druck will ich natürlich standhalten. Und wenn ich das auf die Trompete übertrage, ich nehme wieder mein Fiss. Dann merke ich, das ist genau das Gleiche, was ich eben auf dem CTS-System hatte, was ich jetzt auf der Trompete gemacht habe. Mit dem Unterschied, da entweicht Luft nur bis zu einem gewissen Punkt. Dann wird es ja gemessen und hier entweicht die Luft eben konsequent, eben durch das offene Rohr. Also hier gibt es verschiedene Mittel, die du einsetzen kannst, um eben deine Muskulatur zu trainieren, um in solche Frequenzbereiche vorzudringen. Es kann ganz unterschiedlich sein, ob du jetzt ein D trainierst oder ein Fis oder ein G oder was auch immer. Trainiere immer mit Sinn und Verstand und baue das Training mit diesen Trainingsgeräten immer am Ende von deinem Trompete-Spielen ein. Du übst deine Sachen, du machst deine Warm-up, deine Orchesterliteratur, wunderbar. Du bläst dich locker, sehr gut. Und am Schluss kommt noch ein paar Minuten Training mit diesen Trainingsgeräten on top. Welche Übungen du damit genau machen kannst, da habe ich schon unzählige Videos gemacht. Auch Kollegen haben dazu schon unzählige Videos gemacht. Informier dich, such dir Übungen aus. Ganz egal, ob du es übers Anspannen und Entspannen, Anspannen und Entspannen machst oder ob du in die Anspannung gehst und diese so lange aufrecht hältst, wie es nur geht. Beides hat seine Vorteile beziehungsweise seine Daseinsberechtigung. Jeder trainiert anders. Ich mache es gerne mit Anspannen und Beibehalten, bis es eben nicht mehr geht. Wunderbar. Und danach kommt eben der Schritt, dass du sagst, okay, mit dem Plättchen vom Pete oder mit dem Zug vom Lippenexpander übe ich jetzt etwas mehr Kraft auf, also mehr Zug auf und ich muss natürlich dann gegenhalten. Meine Empfehlung, fang immer mit dem Holzstäbchen an. Ihr seht, es ist nicht allzu spitz, aber da kannst du richtig den Punkt suchen, mit dem du spielst. Und auf diesem Punkt trainieren, deine Muskulatur anzuspannen. Und diese brauchen wir eben oben für die hohen Frequenzen, für den hohen Luftdruck. Ich wünsche dir viel Erfolg dabei. Hast du Fragen? Ab in die Kommentare. Ansonsten gerne ein Like und Abo dalassen. Wir sehen uns nächste Woche zu einem neuen Video rund ums Trompete spielen. Bis dahin, ciao, euer Nico.